Es gibt etwas, wo du, wenn du das nicht erkennst, wo dazu kann führen, dass eine Frau, die sich vielleicht auf ein Date mit dir gefreut hat, dass sich sagt, der Mann ist zu wenig aufmerksam. Leider kommt das nicht bei wenigen Männern vor, vor allem wenn du vielleicht jemand bist, der jetzt nicht so viele Dates hat und jetzt gehst du an ein Date, freust dich drauf, eigentlich hat alles gut angefangen. Doch da ist das, wo ihr fehlt, dass sie sagt, hey, der Typ nimmt mich als Ganzes wahr und nicht nur, dass ich hübsch bin oder dass ich gut aussehe. Und zwar, was ist das? Sehr oft, wenn eine Frau mit dir auf ein Date geht, dann hat sie irgendetwas bewusst gewählt, was sie an sich hat. Das kann sein, wie sie sich kleidet, was sie für ein Kettchen hat, vielleicht welchen Lippenstift das sie hat, welches Parfum das sie hat. Und wenn du das nicht erkennst, wenn du das nicht irgendwann betonst, und am besten ist es natürlich, wenn du das schon am Anfang erkennst und betonst, dann wird das sie vielleicht auch ein bisschen enttäuschen und dann wird das schwieriger.